Du wirst niemals mit dem Zocken dein Geld verdienen. Du wirst niemals ein Entertainer sein. Du wirst niemals besser als andere sein. Du wirst niemals mehr als tausend Zuschauer haben. Du wirst niemals alleine sieben Leute ausscheiden. Und du wirst niemals ein Pentakill haben. Du wirst niemals genug Subscriber haben. Und du wirst niemals auf der Straße erkannt werden. Du wirst niemals große Sponsoren haben. Und du wirst niemals Rekorde brechen. Du wirst niemals mehr als 15.000 Fans haben. Und die Leute werden niemals T-Shirts mit deinem Namen tragen. Du wirst niemals Erfolg haben. Und du wirst niemals deine eigene Fanseite haben. Du wirst niemals eine Legende sein. Sous-titelung des ZDF Beach Bis zum nächsten Mal.